Kleine Stinke, kleine Stinke, meine Sie. Also jetzt habe ich gerade die anderen Hunde gekrault und Selma kam an, hat ihre Nase zugesteckt und dann habe ich sie einfach gestreichelt. Und seitdem höre ich nicht mehr auf. Du süße, gell? Du süße Maus. Oh Selma, du bist so mutig. Weil ich Ihnen nur das Leben wieder aufschreibe. Oh Mann, ist das doch. Selma, du bist so mutig. Das ist ja cool. Das ist ja cool. Das ist ja cool. Das ist ja cool.